Das hat ja alles super geklappt mit dem Flug. Bin hier angekommen, bisschen hier mit der U-Bahn reingefahren, um dann auch hier quasi direkt in Central Park zu gehen. Hier bei gutem Wetter und ja, eigentlich auch gute Aussicht. Warme Temperaturen, kann man sich eigentlich relativ gut vorbereiten auf den nächsten großen Wettkampf, den Empire State Building Run-Up. Der ist dann schon am Mittwoch, dann geht es 1576 Stufen nach oben, 86 Stockwerke, 320 Höhenmeter in den Himmel von hier. Und ja, bis dahin kann man noch einiges anderes ausprobieren. Ich habe mich hier mal ein bisschen in New York umgeguckt, ein paar Impressionen habe ich hier zusammengestellt. Es macht hoffentlich Spaß, aber eins darf man da dabei nicht vergessen. Mittwoch ist Wettkampf, Mittwoch Race Time. Da geht's hoch, da geht's ab. Es macht Spaß. Bleiben wir dran. Bis dann. Wir sind jetzt hier oben, Empire State Building, 86. Stock. Es bläst hier ein leicht warmer Wind hier raus, weil die Tür noch offen ist, aber ansonsten ist es hier ziemlich kalt. Ganz im Gegenteil beim Lauf, da war es mir richtig warm. Die ersten paar Stockwerke bin ich doch wirklich extrem flott nach oben geflogen, aber am Schluss war es doch ziemlich anstrengend. 86 Stockwerke haben am Schluss wirklich dazu geführt, dass ich hier wirklich gerade so noch das Ziel erreicht habe. Das hat aber gereicht, um am Schluss wirklich zu gewinnen und hier den Siegerpokal zu kriegen. 2012, der fünfte dieser Art, der siebte insgesamt. Ja, das hat wieder richtig gut geklappt hier. Zwei Wochen nach Sao Paulo ist hier das Wetter alles andere als kurze Hose tauglich. Das heißt hier richtig Winter. Ansonsten hat es hier wieder sehr viel Spaß gemacht. New York begrüßt mich hier mit ein bisschen Schnee. Ich denke, im Schwarzwald gibt es das Gleiche noch, nur noch viel, viel kälter. Von dem her, das war es hier. Es ging gut, es ging schnell hier direkt nach oben. Auch wenn man jetzt hier kaum eine Aussicht nach unten hat, hat es Spaß gemacht. Und dann sehen wir mal weiter, wie es die nächste Woche weitergeht. Bis demnächst. Wiedersehen. Tschüss. Hier aus New York.